Das hört sich scheiße. Was ist scheiße? Ja, Mama ist scheiße. Ein Scheiß. Ein Scheiß ist scheiße, so klug wie ich. Ja. Nein, das ist saulaut. Check's nicht. Ich auch nicht. Okay. Also, Ja. und jetzt auf alles. Okay. Ja. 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 Oh mein Gott, das ist genial. Ja. Aha. Ich nehme die ganze Zeit auf. Du bist nicht mal der zweite Aufnehmer. Das ist egal. Okay. Ja. Ja, ja. Ja. Das sieht lustig aus. Jetzt bist du gerade aufgenommen. Ja. Ja. Ups. Ihr kann sagen. Ja. Okay, mach mal Ende, Stopp. Ja. Take 3. Ja, genau. So, jetzt aufmachen. Und schauen wir wer. Mal, Take 4, Take 4, Warte. Take 4, Take 4. Warte! Mach das nicht, das tut nicht gut. Ich kann das nicht. So, mach wieder an. Boah, fuck. Schalt ein. Schalt ein, ich dreh schon runter, wenn es zu scheiße wird. Nicht muten. Hab's nicht. What the fuck? Ich habe auch ein Stereo und das funktioniert nicht ganz. Okay, Ja. ich sag mal Cut. Ja. Wenn wir Raps aufnehmen, haben wir jetzt die Boxen, der Sound und mich. Und dich, ich weiß nicht, ob man dich so hört. Ja, dann glaube ich auch. Ja, außer ich schreie herum. Ja, probier's doch mal mit Leuten reden. Ja. Und wenn ich dann noch einen Input-Sound habe, zum Beispiel jetzt, wenn Call of Duty läuft, mit dem Game, dann, das ist ein Intro-Sound, den muss ich noch wegtappen. Take it all, but you never give. Should've known you were Dann strong kommt der from the Ingame-Sound. first kiss. Had your Wenn das eyes wide open. zusammenkommt, Why were they open? ich frag mich, ob Fraps das aufnimmt oder einfach weil das Computerprogramm sind. Oder hört man jetzt Echo von dem? Ja, das war der Testcut. Nein, das war Take 5. Take 6. Ja, genau. Wir testen gerade Ja. unser Oh, sechster ja. Versuch, den Ja. aufzunehmen, Ja. um endlich Erfolg zu haben, dass wir beide irgendwie eine Stimme in die Video Ja. auf das der ist richtig. Qualität bekommen. Oh Ja. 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 Das ist ja leise. ist Oh, sehr der richtig. Rückenschmerz ist unerteilt. Oh Und- yeah. So. Und Okay. jetzt macht er endlich fertig. Okay, jetzt hören wir Das ist. Halt die Klappe! Jetzt hören wir uns einen Take an, Cut. Und jetzt macht Take es leise. 7. Macht Take Lautsprecher. 7. Also ist sie leise. Passt, jetzt rauscht es nicht so. Das hat nichts damit zu tun, schau. Doch. Schau, damit hat's denn da. Jetzt hab ich mal gemutet. Ja. Okay, warte. Schau, je lauter es ist, desto mehr hört es mein Mikrofon und das geht dann immer hin Diese und her. Schwingung, Ja, deswegen muss man es leise machen, das Lautsprecher raus. schau her. Ja, weil es dann näher kommt, aber wenn man es lauter macht, dann gibt es noch stärker rein und dann macht es noch Wusch. Schau mal weiter. Nein. Ich bin glücklich, dass der Game Sound immer gleich bleibt, obwohl dieses Lautsprecher nicht So, anders ist. jetzt, ja okay, jetzt Das kannst du das Take Okay. oder wie du das nennst da wieder beenden. Ah, es läuft ja noch. Ah, okay.